beug dich mal nach vorne einmal. Ja, rechte Seite. Komm nochmal hoch. Machen wir das rechte Bein nochmal so hoch. Hoch? Ja. So richtig nach vorne, das Knie nach vorne. Okay, geht schon weg. Jetzt mal das linke. Geht besser, ne? Okay. Ja, geht besser. Nochmal nach vorne beugen. Okay. Na, hier hängst du auch total, ne? Geh wieder hoch. So, mal gucken. Schulter. Guck mal nach rechts hin. Nach links. Zur Mitte. Okay, zur Brust. Gerade wieder. Okay. So, dann würde ich mal sagen, leg dich einfach auf der Liege, auf den Bauch. Das geht besser hier, ne? Mhm. Jetzt haben wir das rechte Bein durchstrecken.